So, da bin ich wieder bei Pro Evolution Soccer und es geht mit dem 9. Spieltag weiter. Zuletzt, glaub ich, haben wir unentschieden gespielt gegen Augsburg. War natürlich auch nicht das Beste. Deswegen müssen wir jetzt wieder ordentlich mehr, ordentlich zulegen, dass wir mal wieder gewinnen. So, die Aufstellung. Jans nicht fit. Duru is nicht fit, den kann man eigentlich außer da. Dafür tun wir Rajkovic rein. Halt mal, Moment mal. Wakeri. Hier da. Und pass auf. Çalhanoğlu. Dafür tun wir Ochs rein, ja? Rincon muss auch draußen bleiben. Dafür kommt Jirasek rein. Gut, und soweit passt die Aufstellung. Bei Wolfsburg, ja. Gut. Von den Trikots her, lassen wir's in Grün spielen. Hey, die haben sogar ein blaues Trikot. Aber Grün passt ganz gut. So, am 9. Spieltag trifft der Hamburger Sportverein auf den VfL Wolfsburg. Und wir müssen mal wieder gewinnen in der Liga. Wir haben, glaub ich, die letzten, weiß ich nicht, drei Ligaspiele ohne verloren oder unentschieden gespielt. Das heißt, wir sollten mal wieder gewinnen. Und jetzt gibt's dann für Pro Evolution Soccer gibt's ein neues Datenpaket. Kann man sich runterladen. Und das soll, wie ich gelesen hab, scheinbar 800 neue Gesichter beinhalten, beziehungsweise andere Gesichter ersetzen. So, Beister. Auf Diekmeier. Und es gibt Einwurf für Hamburg. Van der Vaart, unser bester Mann im Mittelfeld. Wird geblockt. Tolgay Aslan. Beister verliert den. Wieder Beister. Und Olic. Ja, brutal von die Füß geholt. Gibt keine gelbe Karten. War Westermann. Was treibt denn der da? Jansen. Und Lasogga. Was? War das ein Foulspiel? Na ja, gut, also. War in meinen Augen kein Foulspiel, oder? Bisschen kleinlich. Mascherano. Ah, Diekmeier erwischt ihn nicht ganz. Perisic. Und Westermann holt einen Einwurf raus. Für die Wolfsburger allerdings. Gustavo, der ehemalige Münchner. Finde ich persönlich übrigens schade, dass der die Bayern verlassen hat. Ist auf jeden Fall ein guter Spieler. Van der Vaart. Ja, aber der hat die Torchance. Und Granqvist. Vieirinha. Reichholz klärt. Und Gustavo. Diego. Rodrigues. Gibt Freistoß. Ja, die gehen ganz schön drauf, die Wolfsburger. Machen da ordentlich Pressing. Tolgay Aslan. Granqvist. Und wieder der Brasilianer, Diego. Diego is aa Brasilianer, oder? Glaub ich zumindest, ich weiß gar nicht. Oder spielt der für jemand anderen? Oder is der Portugiese? Na, Brasilianer, oder, mein ich? Bin mir manchmal gar nicht so sicher. Ilicevic, ja, das war nix, eh. Naldo is aa Brasilianer, oder? Wenn ich mich nicht täusch. So, gibt auf jeden Fall Einwurf für die Hamburger. Mascherano. Lasogga. Ja, warum nicht? Ja, Olic. Noch ein ehemaliger Münchner. So, Vieirinha startet über rechts, aber war abseits. Jawohl. Und zwar mehr als deutlich. Es gibt, was gibt's? Einwurf oder? Ah, is mal ein Abstoß. Nein, es gibt Ecke. Oh, der geht weit. Der kommt weit rein, aber er kommt gut. Olic. Gegen Westermann. Nein, traut sich nicht. War nix, eh. Schäfer. Naldo. Rodrigues, der is doch Innenverteidiger, oder? Ja, da war Ilicevic fast durchgekommen. Van der Vaart. Wird geblockt und gibt Ecke, oder? Gibt's Ecke? Jawohl, die zweite. Oh, die war gut. Die war gut. Lasogga. Per Kopfball. Und Vieirinha hat da schlecht ausgeschaut, oder? Der Tor war sowieso machtlos. Das war doch mal richtig geile Ecken. So, nochmal. Van der Vaart. Ja, wuchtig, oder? Ja, somit führen wir im Heimspiel gegen Wolfsburg mit 1:0 schon mal. Kurz vor der Pause. Gute Ausgangsposition. Außer die anderen schießen jetzt eins. War knappe Sach. Perisic, der ehemalige Dortmunder. Oder ist der grad ausgeliehen? Ich weiß gar nicht. Zumindest hat er mal für Dortmund gespielt. Und Van der Vaart kann fast nachlegen. Gibt nochmal Einwurf. Aslan. Ja, da verlieren. Gut, zur Halbzeit führen wir. Waren deutlich die bessere Mannschaft, 62 % Ballbesitz. Pass auf, möcht ich wechseln? Eigentlich net, oder? Vielleicht Jansen. Den könne mer aber später außer tun. Den tun mer später außer. Es pressiert noch net. Wir stehen bisher ziemlich stabil und bestimmen das Spiel. Aber gut, das kann sich schlagartig ändern. Wissen wir ja bereits. War ein kleines Foulspiel. Ja, Diego hat auch schon mal besser geschossen. Ich glaub, Diego war damals zu Bremer Zeiten war er am besten, oder? Und dann ist er doch, ich weiß gar nicht, wo er hingegangen ist, ins Ausland, meine ich. Und da ist er einfach untergegangen. Oder war der nicht bei Juventus? Kann das sein? Aslan. Rodriguez. Immer noch Rodriguez. Perisic, der Kroate. Oh, der kommt gut. Ja. Und der war gut, Olic. Scheiße, die war eine gute Flanken, oder? Schauen wir uns nochmal an. Es war Rodriguez, ich weiß gar nicht, ist es ein Innenverteidiger oder Flügelspieler, ich weiß gar nicht. War eine scharfe Flanken. Flach reingegeben. Ja, war eigentlich schon weg. Wobei, da sind sich Torwart und Verteidiger im Weg gestanden. Scheißdreck. Gut, aber so schnell kann's gehen. Eine Aktion und schon sind sie wieder im Rennen. Oh, war ein Foulspiel, oder? Oh, nächste Chance gleich, oder wie? Ja gut, also muss man ja auch nicht unbedingt pfeifen. Der war schon ein bissel knapper. Lasogga. Beister. Unten rennt Ilicevic. Und per Flugkopfball wollt er den machen. Das wird auf jeden Fall ein schönes Tor geworden. Diekmeier. Mascherano. Van der Vaart war kein Abseits. Und es gibt Ecke. So, schaffen wir nochmal so eine Ecken wie vorher. Schaffen wir, aber nicht rein. Und es war wieder Lasogga. Granqvist. Und Olic, oh, der kann sich durchsetzen. Olic. Olic. Und Adler klärt das. Knappe Sache. Das war natürlich eine knappe Sache jetzt. Ich hätt schon gemeint, der geht rein. Ja, Gustavo mit der nächsten Chance. Wolfsburg wird offensiver. Jetzt fangen sie zum Zaubern an, oder wie? Aslan. Jansen. Jawohl. Ja, den haben wir nimmer erwischt. So, Granqvist über rechts. Ja, Lasogga schalt da zu spät um. Jetzt, glaab ich, müssen mer was mache. Die werden uns langsam zu stark da vorne. Pass auf. Jetzt mache mer. Aslan geht runner. Spielt eh nicht so gut. Und dafür kommt Campbell, unsere hängende Spitze. Und Lahm kommt für Jansen. Was, der kann links nicht spielen? Warum nicht? Geht doch. Aber ist schlechter, gell? Kann Diekmeier links spielen? Nee, der spielt bloß rechts. Wie schaut's mit Ochs aus? Ja, Moment, wenn der da so schlecht ist, dann tun mer halt den rein. Und ich mein, Ochs haben wir doch von Wolfsburg gekauft, oder? Ja, der Aslan, der ist irgendwie nicht so der beste Spieler bei uns, gell, muss ich sagen. Bisher hat er nicht viel gerissen. Westermann. Und Jansen. Ja, das war die nächste Torchance von Jansen. Als Außenverteidiger ist er ziemlich oft offensiv. Wieder Jansen. War das abseits? Ja. Gut, da haben wir die Gelegenheit zum Wechseln und die kommen jetzt auch. Also Aslan runner, es kommt Campbell. Und Perisic. War aber nix. War nix für Adler. Ja, in der zweiten Halbzeit haben sie ganz schön aufgedreht, die Wolfsburger. Da waren wir in der ersten Halbzeit so richtig gut. Und haben das Spiel über weite Strecken bestimmt. Eine Chance noch. Eine Chance brauchen wir noch. Oh, der haut noch weg. Ja, ich krieg den Ball nimmer. Die sind unglaublich stark geworden. Oh, Olic, wenn der jetzt noch die Chance kriegt. Sowas zum Beispiel. Dann wird es gefährlich. Ilicevic kann sich nicht durchsetzen. Na, das langt nicht. Gut, ich würd sagen, das Spiel geht unentschieden aus. Wobei, wobei. Na, wird nix mehr, wird nix mehr. Ja, gut. Wieder mal unentschieden. Wir können nimmer gewinnen, muss ich feststellen. Gegen Bremen haben wir verloren. Dann haben wir gegen Frankfurt verloren. Und jetzt zuletzt zwei Unentschieden.